Guten Tag. Interessiert dich nicht die Bohne? Vielleicht interessiert dich dieser Beitrag, weil heute zeige ich euch nämlich meinen Lieblings-Piano-Sound. Eine Kombination von zwei Sounds aus dem meiner Meinung nach besten Plugin derzeit auf dem Markt, was Piano-Sounds angeht, Spectrasonics Keyscape. Und zwar ein C7-Flügel gemischt mit einem Rhodes. Und so klingt das. Ich zeige euch mal die Elemente einzeln. Zunächst der Flügel. Jetzt nur das Rhodes. So schön glockig und beides zusammen. So schön LA-mäßig. Ich weiß nicht, wie Spectrasonics das hinbekommen hat, aber es ist überall weitestgehend gleich dynamisch laut. Also Keyboarder unter euch wissen, was ich meine. Also selbst im ganz tiefen Bereich suppt nichts rum. Und ganz oben schert auch nichts aus. Sensationell. Und mit genau diesem Sound habe ich auch das Audiologo und den Werbespot für die hannoversche Kaffeemanufaktur gemacht. So schmeckt Kaffee. Für Freunde und Genießer. Ich hoffe, dieser Beitrag hat euch gefallen. Abonniert mich, gebt meinen Kanälen ein Herzchen, ein Like. Und zu guter Letzt, seid bitte lieb zueinander. Es ist nämlich eigentlich ganz einfach, kein Arschloch zu sein. Bis dann. Ciao und Cheers.